Hallo und herzlich willkommen hier zu einer neuen Folge 7 Days to Die mit eurem Manulu. Mit dabei ist immer noch die Anschu. Hallo, Anschu. Hallo. Und der Sujoy. Hoi, Sujoy. Hallo. Der Spaggy. Hallo zusammen. Der Patschke. Hey ho. Der Saramu. Hallo zusammen. Der Neymey. Hallo zusammen. Und der Saso. Hallo. So, Folge 2. Wir sind jetzt immer noch im Kino. Gewisse Leute sind schon draussen am Kills sammeln. So. Gut. Nein, dann mache ich das Kommen wir noch richtig. Mache ich das richtig. Kommst du ein bisschen her? Nein. Anu, ich hätte sonst eine Idee für deine Forge. Bist du noch auf dem Dach oben? Nein, ist gerade ab. Kein Dach, aber bist schnell wieder da oben. Schau wieder da. Sind wir uns einig, da oben haben wir ein bisschen wenig Platz für uns, oder? Jo. Pass mal auf, was ich da gefunden habe im Werkzeugladen. Hast du schon einen Bohrer gefunden? Ich fange mal damit an. Hä? Also, ich nehme dir nicht deine Arbeit weg, keine Angst. Ich bin da frei. Ja, aber drei sollten länger. Ja, nein, ich kann oben ein Dach wieder Nein, aufbauen, weißt du. Das glaube ich nicht. Ja, das hat nach Knochen getönt. Jo. Was hast du denn gefunden, Pascal? Nein, shit. Ich baue so ein kleines Häuschen, dass wir vor Bienen Ah, sicher sind, wenn wir sein. schmelzen. Ah, du, ich habe noch. Ich habe noch 20 Stück. Ja, hat jemand einen Stecken rum? Ich habe noch Ich hätte Sticks da oben. Vier Stück. Wo bist du? Draussen. Hehe, am Jagen. Muss Fleisch sammeln. Wir sind eine grosse Gruppe. Ja, gern. Warte, du bist im Kino. Ich, ja. Was, Pascal? Ja, Also kommen wir uns Hey, raus. Merci. Ich auch noch. Vom Boden. Wo 16 bist du? Stück. Rebar Frames Oh, cool. liegen hier. Willst du mir die sonst schnell geben? Patschke hinter dir liegen auch noch. Darf ich mir Natürlich. da einen Fire Axe rausnehmen? Nein. Ich werde mir Metallteile beschenkt, ich bin happy. Hehe. Ah, ich habe noch Also, du nicht einmal da in die Ecke, hä? Hey, Spanky, wo bist Ah, Patschke, hast du auch mach noch dir gedacht, oder? das, mach dir das. So. Ich hau dann später irgendwann noch die Wand neben dran raus, dass wir mehr du? Platz haben. Okay. Was ist noch untouched? Okay. Ist gut. Merci. Haben wir Clay? Ah, so ein Mist, hey. Das darf doch nicht wahr sein. Braucht gerade noch jemand ein Forge-Buch. Ja, Ja. eins ist nachher. Ich habe hier noch fünf Stück. Also ich nehme sonst eins vom Saram. Ich habe fast schon eins bei ihm bestellt. Ah, er humpelt schon ein bisschen besser. Ich hasse die Kiste nicht, das ist am Bist du besten. Patschke da? Ah, Da liegt am Boden. Wer noch? Dankeschön. Der Saso wird auch noch das Fortspur. Ja, doch. Zack. Oh, danke schön. Also mache ich die richtig. So, wer noch? Nein, mehr hat. Ich kann, ja. Ich muss den neues holen. Ach, mir fehlt es einfach an allem. Ich muss mal ein bisschen raus da. Iron Pipe. Was brauchst du denn? Holz, alles mögliche. Ja, Holz auch wichtig. Ich habe Holz noch. Ich habe gerade ganz viel Iron Pipes gefunden, drei Stück. Scrap Iron. Also bis auf den Teil mit dem durch die Stadt rennen, habe ich einen richtig schönen Start gehabt. Anu, Ja. komm zu mir. Da ist Holz am Boden, wenn du brauchst. Ah, merci, merci, danke schön. Und ich habe ja auch Cool. eine violette Axt gefunden. Oh, nice. Und eine blaue. So. In der Kiste innen da hat sonst auch noch eine Fine Axe, glaub, und Schaufeln und so Zeug drin. Ja, ich würde sonst mal ein bisschen Holz sammeln. Was Ich kann sonst kein Clay suchen. Ich Hast komme du einfach, ich komme hast du sonst eine auch nicht Axt, Anu? Holz sammeln. Nein, aber ich habe jetzt gerade die aus der Kiste rausgenommen. Okay. Wow! Man geht übrigens immer noch durch Blöcke durch beim Bauen. Wow, okay. Ich weiß nicht, ob das wirklich mit dem Untergraben wirklich so gut klappt, wie die sagen. Doch, du musst nur den richtigen Block treffen, das ist Gefühlssache. Also. Hat noch jemand von euch Röhrli dabei, die bei mir auf dem Dach sind? Röhrli? So Nö. Eisenrohr. Ja. Weil ich sollte meine Pickaxe schnell flicken. Wer hat da das Bett fallen? Ich. Oh, Bett, Ja, der Eisen wo? oder kein? Wo ist Bett? Wo ist Bett? Wo ist Bett? Ah ja, Bett. Ah, noch kein Bett. Das ist super. Dankeschön, da wird man voll beliefert mit allem, was man braucht. Also ich gehe mal Clay suchen, hä, dass wir können Holz machen können. Hüpf. Hey. Oh. Die Untergrabungsmethode finde ich echt scheiße. Gell, das funktioniert manchmal nicht so. So eine ganze Schaufel braucht und der Baum ist immer noch da. Brauch unbedingt ein Sleeping Bag, hey, ey. Du kannst dir im Fall auch aus einem von den Nachbarhäusern einfach das Bett mitnehmen so und aufstellen. Das ich muss raus, oh je. Ich komm sonst mit dir mit. Ich habe vier Eisentüren. Also, ich nehme eins mit, ich bin draussen. Ah, merci. Ah fuck, das geht ja nicht mehr. Holzfäller-Simulator. Mit was tut man die Rebar Frames aufwerten? Beton? Mit Beton, ja. Zement. Muss ich Ja, Holzframes das davor setzen. Kann jemand ein Feuer machen? Hat jemand genug Stein? Ich bin Nein, aber ich leider stimme. nicht oben. Ich Aha. habe 10 Steine dabei, aber ich sollte neue Werkzeuge machen. Da liegt noch ein. Einen Grill haben wir noch nicht, oder? Spanky, was brauchst du für ein Werkzeug? Nein, Grill haben wir noch keinen. Diax, Aber Schaufeln. ich habe vier Kochtöpfe. Habe Da oben in der Holz Kiste ist nicht zwei gehabt. ins Bett, also da komme ich nachher mit den Steinen hoch. Ich denke, das Land Claim Block. Wow, Mann. Wirklich Kraftakt, den Baum fällen. Ja, das ist nicht mehr wie früher hier. Holz gerade mehr wert. Ich lehne dir sonst meine Axt, Spanky. Meinst du nicht, die nutze ich auch einfach so ab? Nö, die ist great. Die ist blau. Wenn du sonst auch noch haben, meine ist violett. Ich habe die Hölle entdeckt. Yippie, Höhle. Bei der Bücherei. Da, Dort habe ich auch Bibliothek. leer geräumt. Ein Reh verloren. Scheiße. Ja, ein Bohrkopf. User disconnected from your channel. Hey, Hallo? ja. Hallo? Weißt du rausgehauen? Also. Der wird jetzt nichts sagen. Ne, vielleicht hat jemand einen zweiten Bildschirm. Ja, der Sasa. Das ist auch so. Ja. Also einen Wegpunkt bei der Hölle gemacht. He? Mhm. Dass ich die muss dann wieder finden. Wollt ihr hier grad bleiben oder weiterziehen? So von wegen Hölle und so. Ich wäre, glaub später schon eine Base bei einer Höhle. Ja, schon. Aber so als erster Grundstock ist es glaub nicht schlecht, oder? Ja, Ja, für den Die Anfang ist erste gut. Nacht schon, ja. die ist ja schon gleich. Oh, wer sagt jetzt auch schon wieder? Ja, ab der 6. Finde ich nicht so nach, dass sie das vorgezogen haben. Das ist geil. Nein. Es ist im Fall längetechnisch es ist immer noch gleich viel wie vorher, es kommt nur kürzer vor. Ob du jetzt 20 Minuten vom Tag nimmst, 20% vom Tag nimmst und die ab der 6 abziehst oder später, es kommt einfach so vor, als wäre es kürzer. Das ist aber ein herziges Städtchen. He? Ja. Random Gen ist wahnsinnig gut geworden. Das gibt's nicht. Was wäre jetzt passiert? Broke the Haxen. Bro, shit. Wow. Da liegen Zombie-Kegeln rum. Ja, tonnenweise. Sorry, ja. Die müssen wir die auch noch vernichten. Wer braucht alles noch ein Bett, außer der Sasu? Ich Kann man hält eins machen. eins, aber ich sollte vielleicht einmal eins setzen. Das? Das ist ein Zombie-Klotz. Hey, aber die Kassen sehen jetzt geil aus in der Bibliothek. Hey, ich finde jetzt keine Baumwolle mehr. Da, wo ich bin, hat es noch ganz viel in der Nähe. Ah, ich brauche eben nur noch eine einzige. Oh ja, sonst selber noch. Aber etwas Stofffragment. Ah, ist gut. An unsere Loot-Spezialisten draussen. Eisenröhrle. Wir brauchen viele Eisenröhrle und ein bisschen Clay, da können wir mal verschmelzen. Über Clay habe ich. Okay. Ich muss nur mal heute meine gebrochenen Haxen flicken. Also ich bringe euch einen ganzen Haufen Bücher mit. Die, die ich am Boden geschossen habe. Nein, Oder die, die ich mit der drinnen gelassen habe. Bibliothek. Ja, dort bin ich auch gewesen. Wieso ist da alles zu gewesen? Hä? Keine einzige Türen offen? Ja, da hast du noch mal eine gefunden. Nein, sie ist in der gleichen. Es sind zwei Büchereien in der Stadt. Aber dann schon ist in der, wo ich. Ah nein, warte, bist du in der kleinen? So, dann kann ich heute gehen Molz machen. Bis zum geht nicht mehr. Ah, die Beleuchtung von der Fackel ist einfach Hammer. Hä? Mhm. Shit, was jetzt die Ah, sie Rebar-Frames her? Die haben wir gefunden im Werkzeugladen. Handschuh ist im anderen. Die ist nicht in unserem gewesen. Okay. Die ist im Kleinen. Ein Einkaufskörbchen liegt neuerdings um. Wie geil ist das? Einkaufswagen gibt's auch übrigens Ja, zum die habe Schauen. ich gesehen. Wow, darf ich das Lederbuch schnappen, das da rumliegt? Ja. Oh, nice. Okay, wo ist der Clay? Hier. Ja, 108 Klumpen Clay. Gibt dir genug. Ja, das soll lange. So ganz knapp. Ja. Es geht zwei, drei Molz, ja. Das ist doch ein schönes Städtchen, das wir hier haben. Das ist ausbaufähig. Und Mist, ich glaube, ich habe alle Toiletten gekillt und ich kann Wassergläser nicht füllen. Nein! Nein. Nicht gut. Soll ich nehme sonst noch Sofateile mit zum Anführen. Die brennen noch ziemlich lang. Ja, gute Idee, ja. Wir haben in unserer provisorischen Hütte sogar ein elektrisches Licht. Da hat irgendjemand eine Tür zugemacht. Soll ich die upgraden, die Rebar Frames? Ah ja. Hast du da schon alles geschaut? Patschke. Ja. Ah, da gehe ich wieder. Ich hab gehofft, dass ich noch ein paar Schemen. Patschke? Ja, hier. Soll ich die auch aufarbeiten, die Rebar Frames? Das kannst du, glaube ich, nur mit Beton, aber ich würde es halt auch stehen. Ja, Wenn einfach- wir weiterziehen wollen, können wir sie reinpacken. Ja, das stimmt, ja. Ich würde sie sonst. Oh nein, wenn du sie mit Holz tust, kannst du auch nicht mehr. Ja, noch mit Holz verkleidet zuerst. Okay, einfach mal mit dem wichtigsten Zement. He? Also schön gelangt zum Häuschen ein bisschen grösser machen. Ei, ei, ei. Eindeutig Oh. zu wenig. So. Wer hat jetzt noch Stoff gebraucht? Ranulu, hä? Nein, ist gut, mir ist gut. Oh nein, ich komme da nicht rein. Wer hat Magen gerummelt? Magengrummeln? Irgendwer um mich herum hat, glaub, Chili gegessen. Brutal tönt. Bin ich. So, anfangen mal alle mal zu machen. Braucht ihr jetzt noch ein Campfire? Yep. Das wäre nicht schlecht, ja. Wo soll ich es einen platzieren? Hat schon jemand ein Beetli angelegt draussen? Nein. Nee, ich kann mir jetzt eine Erde holen und das Beetli da offen verlegen. Weil Katja, wir wo haben soll ja ich das Feuer ein paar machen? Maiskölben hat's, glaub ich, schon Such du rum, dir oder? das aus? Ja, die Ja. haben Erdäpfel Ja, ich auch. Ja. Wie gesagt, Golden Flower habe ich Ich ja. hol mal Erden aufs Dach rauf, dann machen wir das Dachgärtchen. Also ich habe Ich jetzt- sonst 36 Gärten noch bei mir. Nein. Ah, das ist auch schön, ja. Feuer steht. Oh nein, die Restaurant hat keinen Platz. Scheisse. Eben, ein WC hat es anscheinend keins mehr in dem Gebäude. Hä? Hm, scheint Nein. nicht, nein. Ich bin ganz intelligent gewesen. Jetzt treffe ich das Ding nicht. So, Molz in den Zweig, hä? Muss den keiner mehr machen. Ich habe den. Denke dir an die Zeit, es ist 4:45. Ja. Dann. Ja, ich komme mal zurück in dem Fall. Und wir Mann. da noch zuerst schnell die Gläser füllen. Anu, Ja. 7:15 jetzt. Hä? Pardon? Nein, Anu. Folge Was? dauert schon wieder 17 Hast Minuten. du die Maiskölben zum Mehl verarbeitet? Nein, nein. Es hat noch in der Ich habe sie in die oberste Kiste da. Ah. Zu den anderen Summe. Ah. Ich habe auch noch 32 Kölben. Ja, dann ist gut. Uff. Ja, Verdammt. Antibiotika im Fall. Oh, nice. Sehr schön. Aber nur eins. Ja, schnell Gläser füllen. Und du, Patschke, meinst das hebt da oben, Erde aufs Dach legen? Ja, Das das hat- eigentlich schon. Wir haben das haben mit wir der einen Straße. Dachgarten jetzt, oder was? Wir arbeiten dran. Sie haben das mit den fertigen Strukturen verbessert, dass sie nicht mehr einfach auseinandergehen, wenn man sie böse anschaut. Ja, das war manchmal schon ein bisschen hart gewesen. Ja, sag's nicht. Ich habe uns da schon mal ein nettes Kistchen gemacht. Packe ich das auch her. Wo soll ich? Ich habe eine Veressenskiste gemacht. Wo soll ich die her tun? Taramu, Ja, bitte. hast du mir da die Woodframes weggenommen gehabt? Aber wieder hergesetzt, ja. Wieso kann ich sie nicht aufnehmen? Weiss nicht. Oh, das ist schon Beto. Wo ist die Essenskiste? Ja, ich habe immer noch gefragt, wo ich sie so Hey, her. Sarah, du stehst Hauptsache, sie mega auf steht. der Kante. Also wo? Irgendwo, wo Platz hat. Und ich glaube, es hat überall ein bisschen Platz. Irgendjemand schlägt auch bei uns unten rein, hä? Tipptopp. Ich habe auch mal eine Waffenkiste gemacht. Ich tu mal da die Leichen wegräumen, das ist ja eklig. Nein, lass die liegen. Lass die liegen, die spawnen Waffenteile, wie blöd. Ups. Was? Was? Ja, in Leichen hast du die höchste Quote zum Waffenteile finden, vor allem Magnum und so. Wir Du haben meinst doch die da auf gesehen, dem dass Dach das Loch offen Ja. ist. Wo ist das Loch offen? Da unten ist das Loch offen. Da ist Ich überall habe ein keinen Loch Platz, offen. um da irgendwie etwas zu craften. Haben wir jetzt schon das Feuer? Hat mal einen Block drin gesetzt, aber ja kein Holz mehr. Oh, soll ich dir gerade schnell meine Erde geben? Ja, warte, ich komme rein. Ah, da ist ein Feuer. Aber theoretisch könnten wir eigentlich hier den oberen Block weglassen und den unteren einfach aufwerten. Liegt am Boden. Ja, hab sie, danke. Also, werten wir darunter auf. Ja, weil da kommen wir ja drüber und Zombies nicht. Die einzigen, die drüber kommen, sind Kriecher und Hunde. Kommen die Hunde drüber, wenn du einen Ja. Block hoch bist? Ja. Mhm, die kommen. Ich weiß Okay. jetzt natürlich nicht, wie. Ja, weil sie sind ja eigentlich nur ein Block hoch. Habe ich die Pickaxe dabei? Ich überlege mir nachher noch ein Hindernis für die. Ein Stück Sofa oder so. Ah. Kann man Krabben drum. Ja, ich habe einen Haufen Sofastücke dabei. Das Saso schreibt gerade ein Teamspeak-Problem. Okay. Ah, ja. So, Aber immer wenn man aufnehmen ist, hä? Ja. Ja, haben wir sag die ich. Kiste Kein noch? Teamspeak. Doch die Idee dahinter. Ich mache das extra, ja. Die merken das. 2 Jahre kommt eine Kaufversion, da funktioniert alles, aber nur wenn du aufnimmst. Ich habe eine Medi-Kiste gemacht noch. Auch probiert schnell reconnecten, ob es dann klappt. Jo. Da komme ich da nicht mehr rauf. Oh, wo habe ich jetzt den gesehen? Ah, da hat jemand einen Schlafsack gesetzt. Ich glaube, wir haben Zombies im Kino innen, Ich komme da im nicht. Gerüst noch. Ich komme da nicht rauf. Ich komme Drinnen? weg von der Leiter. Tönt so, ja. Warte schnell. Ich muss Ah. noch prüfen. Ja, kommen auch kurz. Ah, jetzt. Ich bin im Kassen. Danke. Könnt ihr mal in die Saal rein, in die zwei Kinosaal. Von dort kommen die Gerüche. Kinosaal, okay. Ich bin noch gar nicht im Kinosaal gewesen. Das ist noch hübsch. Bitte. Ah, da ist er. Also. Also, ich habe mal all die Bücher, die ich gefunden habe, mal in die Schachteln abgelegt. Gut. Haben wir schon irgendetwas nahrungstechnisch? Buddy in your channel timed out. Nicht wirklich. Ich hatte noch eine einzelne Büchse Chili anzubieten. Ah, stimmt, das habe ich auch noch. Sag's nicht. Ja, Wobei, Büchse ich glaube, ich Chili, ja. vertilge sie jetzt schnell. Seht schon. Den Grill haben wir noch nicht, hä? Der ist rausgefallen, das Jo. Ihr habt gerade unseren Teamspeak-Server. Nein. Weiß nicht. Sofateile sind auch in einer Kiste im Fall zum Anführen. Patschke, Jawohl. du bist der mit den vielen Rohren im Sack, oder? Nein, aber ich habe noch Metal Stripes, wenn du das willst. Rohr eigentlich. Oder was braucht's für einen Grill? Röhrle, die treibe ich nachher auf. Am nächsten Tag, weil jetzt gerade ist mir ein bisschen zu heiß. Ich würde genau in die Horde rennen, wo auf ein Rennen. Ich habe nur eine Keule. Ich tu da mal in unsere Fortstunde mal das Eisenmold. Ich schmeiß Ja, ist gut. Öl und Kleider in die Waffenkiste, zum Repair-Kit zu machen. Ja. Was da oben ist aber auch noch ein schöner Platz, hä? Ja, wäre ausbaufähig, ja. Mensch, auf dem Dach hier. Nein, vor allem unter dem Logo. Da. Ist ein guter Aussichtspunkt. Wenn es so an der Straße steht. Musst du mal raufkommen. Aber jetzt müssen wir ja mal unsere Müssen wir mal Teamspeak-Probleme klären. Man muss ja nämlich schon wieder an einem Folgenende. Ah, da. Stimmt. Das mal habe ich auf die Uhr geschaut. Anu, willst du auch noch raufkommen? Hast eine hübsche Aussicht fürs Ende mit Sonnenuntergang. Oh ja, da, schau da. Ja. Ah, schönes Schlussbild. Ja, dann machen wir jetzt hier ein kleines Folgenpäuschen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ihr seid beim nächsten Mal auch wieder dabei. Merci fürs Zuschauen. Tschüss zusammen, euer Nulu. Ciao Tschüss zusammen. zusammen. Ciao zusammen.